diesem Aufbau handelt es sich um einen Erosionssimulator. Der Aufbau ist ganz simpel. Auf der einen Seite hat man diese Metallkisten, die in den Boden geschlagen werden, um einen Bodenziegel ungestört zu entnehmen. Oberhalb befindet sich eine Regentasse, also eine durchlöcherte Box, in die Wasser gegossen wird, das kontinuierlich auf den Bodenziegel regnet. Vorne hat man ein Auffangbehältnis für den Oberflächenabfluss, also für die Wassererosion, die oberflächlich passiert, und unterhalb ein Auffangbehältnis für Infiltrationswasser. Die beiden Böden, die hier verglichen werden, sind einmal Mais nach Pflugfurche und einmal Mais in Direktsaat, in eine winterharte Zwischenfrucht. Es ist noch immer sehr viel Mulchmaterial vorhanden und hier ist nur noch lose Erde vorhanden mit einer starken Polyederstruktur. Bei dieser Simulation werden jetzt auf beide Böden jeweils 2 Liter Wasser gegossen durch die Regentasse. Das entspricht auf diese Fläche 60 mm Niederschlag. Vorne, wie gesagt, fangen wir den Oberflächenabfluss, also die Erosion, auf und unterhalb das Infiltrationswasser, und man muss aber auch auf die Trübung des Wassers achten. Ich würde sagen, das Ergebnis dieser Simulation ist sehr eindeutig, was den Erosionsschutz anbelangt, welche Fläche hier profitiert und welche nicht. Hier auf der Pflugsaatparzelle sind fast die kompletten 2 Liter oberflächlich mit sehr viel Trübung, also mit viel Erde, abgeflossen, und in der Infiltrationstasse ist fast gar nichts angekommen. Gegen bei der Direktsaatparzelle wurde zwar auch Wasser oberflächlich abgegeben, das aber komplett rein unten ankam und hier nur unter einem Liter, und der Rest wurde unterhalb in der Infiltrationstasse als Infiltrationswasser vom Boden aufgenommen. Sprich, dieser Boden kann Wasser aufnehmen und hat auch, wenn Wasser abläuft, nur Wasser und keinen Bodenabtrag. Im Vergleich zu diesem Boden, der so gut wie kein Wasser aufnehmen kann, auch wenn es bitter nötig wäre in der heißen Zeit wie heuer, und verliert fruchtbare Erde in Form von Tonmineralen oberflächlich immens.